Wir ließen diese Seara zu Fatima sallallahu alaihi wa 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 sallam. Deine Erschaffung wurde von Allah genau geschlossen, bevor er überhaupt ins Dasein gebracht hat. So fand er dich in deiner Prüfung, wie erwartet, geduldig. Wir rufen das aus, weil wir deine Freunde anhängern und der Wahrheit gewahr sind. Aber wir sind mit all denen, die mit deinem Vater, Gott segne ihn und seine Familie und seinen Erden sind. So erwarten wir, wenn wir uns deiner Aufrichtigkeit bekannt gemacht haben, dass es nicht als unsere Aufgabe ist und für unser Zeug ist, dass wir von uns, von dir gute Nachrichten erhalten, weil die Freundschaft mit dir uns eint. Friede sei mit dir, o Tochter des Gesandtengottes. Friede sei mit dir, o Tochter des Prophetengottes. Friede sei mit dir, o Tochter des Letzten Propheten. Friede sei mit dir, O Tochter des Vertrauten Gottes. Friede sei mit dir, O Tochter des Besten der Propheten Gottes, so wie seine Gesandte und seine Ehren. Friede sei mit dir, O Tochter des Besten Individuums. Friede sei mit dir, O du Führerin der Frauen in den Welten von Anfang bis Ende. Friede sei mit dir, O du Frau des Stiftvertreters Gottes, dem Besten Geschöpft nach dem Gesandten Gottes. Friede sei mit dir, O du Mutter von Hassan und Hussein, den Führern der Jungen, Leuten und Parallels. Friede sei mit dir, O du wahrhaftige Märtyrer. Friede sei mit dir, O du dankbare Bescheide. Friede sei mit dir, O du vernehmlich weise. Friede sei mit dir, O du himmlische Schönheit und menschliche Gestalt. Friede sei mit dir, O du Gottesfürchtige, Reine und Heilige. Friede sei mit dir, O du weise, die mit den Engeln sprach. Friede sei mit dir, O du die unter Zwang des Falschen und Widerrechts fern. Friede sei mit dir, O du, die ein Opfer gewalttätiger Misshandlungen war. Friede sei mit dir, O Fatima. Friede sei mit dir, O Gnade Gottes, so wie seine Segen. Möge Allah dir deine Seele und deinen Körper Segenungen schenken. Ich bezeuge, dass du von dieser Welt als Beweis Gottes gegangen bist. Und derjenige, der dich glücklich machte, wahrlich auch den Gesamten Gottes glücklich machte. Gott segne ihn und seine Familie. Derjenige, der gegen dich ist, ist wahrlich gegen den Gesamten Gottes. Gott segne ihn und seine Familie. Derjenige, der dich verletzt hat, hat wahrlich den Gesamten Gottes verletzt. Gott segne ihn und seine Familie. Derjenige, der dich liebt, liebt wahrlich den Gesamten Gottes. Gott segne ihn und seine Familie. Derjenige, der dich leugnet, leugnet wahrlich den Gesamten Gottes. Gott segne ihn und seine Familie. Wahrlich, du bist ein Teil von mir. die Feste zwischen seinen Körpern und seiner Seele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.